Hit, wir sind die meiste Musik. Mein Name ist Pascal Starker und in dieser Stunde geht's für dich weiter mit Martin Garrix, David Guetta und dem neuen von Katy Perry. Auf geht's! Krone Hit, Newsbeat, meistgeklickt und meistgeshared in Österreich. 16:35 Uhr, schönen Nachmittag. Du hörst das Krone Hit News Update mit Pascal Starker. Der Bombenanschlag am Wochenende in New York hat doch einen Terrorhintergrund. Auch in New Jersey ist ein Rucksack mit Sprengsätzen gefunden worden. Die zwei Fälle sollen zusammenhängen. Die Polizei fahndet nach einem jungen Afghanen. Über ein halbes Jahr ohne reguläres Staatsoberhaupt. So lange werden wir gewartet haben, wenn am 26. Jänner der neue Bundespräsident angelobt wird. Im Parlament hat man sich auf diesen Termin geeinigt, damit bei Einsprüchen der Termin hält. Die Messerstecherei in dem Asylheim in Wien Favoriten ist rätselhaft. Der Angreifer soll nicht aus Syrien, sondern aus Marokko sein und psychische Probleme haben. Und seine angebliche Vergewaltigung hat er nur im Spital erwähnt. Der Polizei hat er aber nichts gesagt. Krone Hit Sport Update. Nach der 0:3 Niederlage bei Rapid schimpft Mattersburg auf den Schiedsrichter. Manuel Schüttengruber hat sich schon in der Pause einiges von Trainer Vastic anhören können. Dann hat der gefaulte Farkas nachgelegt. Schüttengruber hat den Elfer nicht gegeben und ein Tor aberkannt. Das Krone Hit Wetter. Für diese Jahreszeit eigentlich kaum zu glauben, doch wir können in Wien heute tatsächlich mit Höchstwerten von bis zu 20 Grad rechnen. Und auch im Rest des Landes kannst du deine Winterjacke heute im Schrank lassen. Sowohl in Innsbruck als auch bei dir in St. Pölten ist mit mindestens 18 Grad zu rechnen. Der Krone Hit Wettertrend für die nächsten Tage. Es erwartet uns bis zum Wochenende hin strahlender Sonnenschein in ganz Österreich. Der Krone Hit Verkehrscheck. Auf der A23 ist der Labertunnel nach einem Unfall in beide Fahrtrichtungen gesperrt. Du musst großräumig ausweichen, rechne mit etwa 60 Minuten Zeitverlust. Zäher Verkehr auch auf der Altmannsdorfer Straße. Stadtauswärts musst du zwischen der Breitenfurter und der Anton-Baumgartner Straße etwa 15 Minuten mehr einplanen. Eine Grenzwartezeit. Beim Grenzübergang Deutschkreuz musst du bei der Einreise mit ca. 40 Minuten Wartezeit rechnen. Du kannst über Klingenbach ausweichen. Nur langsam voran geht es auch auf der Ödenburger Straße. Zwischen Wulfstadt-Rodersdorf und der Staatsgrenze Klingenbach wirst du aufgrund einer Baustelle in beiden Richtungen wechselweise angehalten. Rechne mit einer Verzögerung von etwa 20 Minuten. Hast du sonst noch etwas gesehen? Stau, Unfall, Blitzer? Dann gib uns Bescheid. Die Krone Hit Verkehrshotline erreichst du kostenlos aus ganz Österreich unter 0800 22 11 10. Weiterhin gute und sichere Fahrt. Justin Bieber mit Love Yourself gibt's gleich für dich hier auf Krone Hit. Mein Name ist Pascal Starker. Auf geht's! Opel und Krone Hit präsentieren Create Your Family Dream Car. Hol dir deinen neuen Opel Zafira und zwar so, wie du ihn gestalten willst. Den neuen Opel Zafira ein Jahr gratis fahren. Klick dich rein auf unserer Homepage kronehit.at. Und jetzt geht's wieder weiter mit 10 Hits am Stück hier auf Krone Hit. Wir sind die meiste Musik. Wohin am Wochenende in Salzburg präsentieren wir euch die Schülerparty Schall ohne Rauch, die größte Schüler- und Studentenparty des Landes. Los geht's am Samstag bereits ab 16 Uhr. Wie du jetzt schnell an Tickets kommst, erfährst du gleich bei mir nach Wreckin' Man. Hallo, Pascal Starker hier, du hörst Krone Hit, wir sind die meiste Musik. Gleich geht es für dich weiter mit der neuen von Felix Jähn, Ain't Nobody. Hallo, du hörst Krone Hit, die meiste Musik. Mein Name ist Pascal Starker. Streich dir jetzt gleich das Wochenende vom 5. bis 8. Juli 2017 dick in deinem Kalender an und halte dir die Tage frei, denn Krone Hit präsentiert euch erneut das Electric Love Festival 2017. Sichere dir jetzt über 10.000 Tickets zum Sonderpreis. Klick dich rein unter electriclove.at.